Jetzt. Das ist der Urknall 2019. Definitiv. Wunderbare Sache. Und man merkt es auch hier auf dem Kappelplatz. Da wird es definitiv lauter. Die Luzerner Fasnacht hat definitiv angefangen. Und der Höhepunkt, der kommt jetzt. Da hört man ihn! Fötzeli Regen 2019! Kannst hören spinnen, sonst kannst du ins Heim. Fötzeli Regen!